Die Hoffnung stirbt zuletzt. Gell, das hast du auch schon gehört. Schon mal gesagt, wenn du nichts zu sagen weisst, die schon mal daran gestört. Hoffnung, ein Wort gefüllt mit viel Leere. Hoffnung auf einen Ort, wo jeder gern schon wäre. Hoffnung ist etwas noch unerfüllt. Hoffnung noch nicht abgeholt, aber schon bestellt. Ein Wort mit Flügel, manchmal schon in Zügel. Fliegst du schon oder zweifelst noch? Oder hast du die Hoffnung schon lange aufgegeben? Nimmst nur noch, was du kannst nehmen, bis es einmal mehr auf 10. Das Leben hat dich gezeichnet, aber es ist nicht der Picasso, du nicht Mona Lisa, eine Karikatur, ja, das passt so, oder der Turm von Pisa. Siehst du die Hoffnung durch Sonnenbrille? Versteckst du dich cool hinter einer Sonnenbrille? Oder sind deine Gläser rosenrot? Über deinem Leben, das Wort Hoffnung gross noch steht. Du wirst vom Leben zwar auch nicht verschont, weisst aber, dass sich Hoffen immer lohnt. Bist du offen, selber Hoffnung zu geben? Fühlst du dich betroffen, bist du der? Oder vielleicht eh noch so ein Alltagshoffen, so nicht über die Nase rausgaffen. Fühlst dich wohler, wenn du auf deinen Stürmer kannst hoffen. Jeder Match hat er immer noch getroffen. Riesenslalom, Skispringen, Eishockey. Daumen drücken für die Schweizer vor dem Fernseher daheim. Alles andere drückst du weg, verdrückst dich in deinem Häuschen wie ein Schneck. Hoffnungslos, hoffe nur dann bloß, wenn du das Ergebnis kannst kalkulieren. Wird die Enttäuschung zu gross, fang gar nicht an, probieren. Hey, das ist noch nicht alles. Meine Hoffnung, die gibt Mut. Meine Hoffnung ist aus Fleisch und Blut. Die Hoffnung ist gestorben, am Kreuz ist sie gehangen. Für mein Leben nicht vergeben, ist todreich gegangen. Doch dabei ist es nicht geblieben, nein, es ist anders geschrieben. So krass, fast übertrieben, unfassbar, wunderbar und vor vielen Jahren. Zurückgekommen vom Himmel aufgenommen, aber immer noch da. Meine Zweifel weggenommen, darum sage ich, es ist immer noch so. Die Hoffnung von dann an, wenn alles hoffnungslos scheint.